ich habe irgendwann gemerkt, dass ich, ja, dass aus mir noch mehr rauskommt als Indie-Pop oder Indie-Rock. Und da waren dann so Phasen da, die, ja, wo der Kitsch raus musste. Es ist so passiert, dass ich Lust habe zu glitzern und die Liebe zu spreaden und Leute zu umarmen und schöne Gefühle zu verbreiten. Das waren so die ersten Momente von Bird Berlin. Von dem ersten Konzert weiß ich so gut wie gar nichts mehr. Also ich weiß noch, dass ich von der Bühne bin und hab's für mich so in sich abgefeiert, was außen um mich passiert ist. Habe ich, glaube ich, gar nicht so wahrgenommen. Ich habe es dann später so Reaktionen erzählt bekommen von Freunden, die sehr, sehr, sehr erstaunt waren und sehr, vielleicht auch ein bisschen erschrocken, weil die Performance doch sehr neu war. Schau mal, dass die Sonne sei. Schau mal, dass die Sonne sei. Schau mal, dass die Sonne sei. Lass sie scheinen. Lass sie scheinen. Schau mal, lass das Tanzen, Tanzen sein. Schau mal, lass das Tanzen, Tanzen sein. Schau mal, lass das Tanzen, Tanzen sein. Lass uns tanzen, lass uns tanzen. Ja, super Calypso. Dass meine optischen Reize, Leute, dass ich wie so ein Katalysator auf sie wirke für ihre Gefühle. Mein schlimmstes Ereignis war eigentlich, dass nach der Show jemand gekommen ist oder eigentlich schon während der Show mich immer angepöbelt hat. Der hat anscheinend sehr viel negative Gedanken dabei gehabt und viel negativen Input in sich drin gehabt und den musste unbedingt rauslassen. Und der Höhepunkt war dann, dass er mich dann irgendwie bespuckt hat und wollte mich dann auch tätlich angehen und wollte mich irgendwie sich mit mir raufen. Aber es war so ein kleiner Kerl und der hat dann sehr schnell, glaube ich, gecheckt, dass er da nicht so viel Hebelwirkung hat. Das schönste Erlebnis war, letztes Jahr auf der Fusion waren dann irgendwann so 600, 700, 800 Leute da und die haben dann irgendwie angefangen zu skandieren und waren ab der ersten Sekunde da und hatten irgendwie so die Liebe in den Augen und auch die Liebe in ihren Mündern und haben fast jeden Song mitgesungen und waren bis zum Schluss dabei und der ganze Hangar hat dann irgendwie Ocalypso Boy mit mir gesungen und sie haben die Stimmung erzeugt, die mich zu Tränen gerührt hat und da hat es mich so gepackt, dass ich fast geflennt hätte und ich musste mich komplett nackt machen, dass es irgendwie funktioniert für mich. Ja. Super Calypso. Ja, Super Calypso. Super Calypso. Ja. Schau mal, lass das Tanzen, Tanzen sein. Schau mal, lass das Tanzen, Tanzen sein. Schau mal, lass das Tanzen, Tanzen sein. Lass uns tanzen, lass uns tanzen. Ich beobachte so die Hate Speech und ganz viel Hass und ganz viel Verrohung der Verbalitäten in allen Punkten des Lebens. Und das führt natürlich im Netz, auf Facebook, führt es schon dazu, dass es so eine durch so eine Unkommentiertheit ganz viel Drive bekommt und durch die Anonymität auch noch ganz viel mehr Kraft bekommt, weil sich alle Leute irgendwas sagen trauen und sowieso keiner mehr darauf reagiert. Ja, ich versuche in die Welt quasi so was Schönes rein zu buttern und die Leute, die ich irgendwie bekomme oder die darauf reagieren, die, glaube ich, können gar nicht anders als grinsen oder lachen. Und da ist es mir dann auch egal, wenn jemand mich auslacht, solange irgendwie schöne Gedanken hat. Und da ist, glaube ich, ganz viel Potenzial da. Wenn viel Liebe irgendwo ist, dann hat der Hass, ist schon immer noch sehr, sehr mächtig, weil er einfach sehr laut und sehr, sehr kräftig ist. Aber durch die Freude, glaube ich, können wir insgesamt eine Stimmung erzeugen, die mindestens genauso laut ist. Super Calypso.
Ah, das ist so ein krasser Hippie-Gedanke, aber ich stehe da unglaublich drauf. Ich mag, wenn es positiv gesehen wird und nicht andauernd die negative Fratze uns ins Gesicht schlägt, sondern wenn man auch mal drüber nachdenkt, was ist denn an dem anderen, an dem Gegenüber, was ist da schön? Und wenn das jeder rausholt aus sich, dann glaube ich, können wir viel, viel zufriedener durch die Welt oder durch unseren Alltag vor allem gehen. Super Calypso, ja, Super Calypso.